Partnervermittlung grundlos glücklich. Was kann ich für Sie tun? Claudia Schiffer ist zu soft, Dagmar Berghoff kommt so oft, Nina Hagen ist zu schrill, ich weiß schon, was ich will. Ki ko te pejas? Ja? Da ist die Koze? Wer ist der? Tramšo Damjan. Nice drink. Ke braš getränke? Nein, falsch verbunden, nein. Ja, der aber. Der Kurt Heftig. Kurt Felix, oder was? Kurt Felix, ja. Heftig. Heftig. Ja, du bist ein Basler. Du bist ein Walliser, hä? Ja, ja. Jetzt nichts trinken. Ciao. Kurt Felix, gut. Gut, das ist Kurt Felix. Sau, sau dir ja, Frau, denn die Zeiten sind hart und die Sitten sind rau. Ich will 'ne Sau.